Die Fußball-Weltmeisterschaft. An diesen Tagen sitzen Millionen Menschen vor dem Fernseher und schauen Männern zu, die in einer Woche mehr verdienen als sie selbst in einem ganzen Jahr. Was dabei niemand sieht? Die Wahrscheinlichkeit, dass genau diese Männer 10 Jahre nach dem letzten Spiel pleite sind, liegt bei über 50%. Einer der besten Torhüter, die dieses Land je hatte, viele Länderspiele, hunderte Bundesligaspiele, hat nach seiner Karriere alles verloren. Nicht einmal, nein, ganze zweimal. Das ist kein Einzelfall. Das ist das System. Und dieses System ist eine Leiter mit 6 Stufen nach oben und ganz oben eine Falltür. Das hier ist die Geldleiter des Fußballs. Jede Stufe vom Bolzplatz bis zum Weltturnier. Und der Teil danach, über den niemand spricht. Doch fangen wir ganz unten an. Stufe 1. Kreisliga. Sonntagmorgen ein Platz am Stadtrand, 30 Zuschauer und ein Bratwurststand. Bezahlung 0 Euro. Naja, wenn's gut läuft, 50 Euro Spritgeld im Monat und ein Getränk nach dem Spiel. Über 1 Million Menschen in Deutschland spielen auf dieser Stufe. Und fast jeder Junge, der hier kickt, hatte irgendwann denselben wundervollen Traum, irgendwann ganz groß rauszukommen. Aber die Wahrscheinlichkeit, es von hier bis ganz nach oben zu schaffen, ist kleiner als ein Lottogewinn. Schau, das hier ist keine Karriereleiter, das hier ist mehr wie ein Trichter. Die unterste Stufe ist die ehrlichste von allen. Hier spielt Geld nämlich noch keine Rolle. Genießt diesen Gedanken. Es ist das letzte Mal in diesem Video. Stufe 2. Regionalliga. 4. Liga. Zum ersten Mal steht Geld auf dem Vertrag. Im Schnitt 2.000 bis 3.000 Euro im Monat. Klingt okay? Es ist weniger, als es aussieht. Die meisten hier arbeiten nebenbei. Naja, vormittags Lager, nachmittags Training und am Wochenende 6 Stunden Mannschaftsbus. Und hier lernst du die eiserne Regel des Fußballgeldes. Es bezahlt dich nur für heute. Kein Gehalt bei langer Verletzung, keine Sicherheit, kein Plan B. Ein Kreuzbandriss auf dieser Stufe ist kein sportliches Problem. Es ist ein finanzielles Todesurteil. Trotzdem hält jeder hier durch, denn eine Stufe höher beginnt das, wofür alle alles riskieren, nämlich echtes Profigeld. Stufe 3. 3. Liga. Durchschnittsgehalt rund 10.000 Euro im Monat. Unser Paul hier ist 20 und verdient ab sofort mehr als seine Eltern zusammen. Und genau hier schnappt die erste Falle zu. Denn niemand, wirklich niemand, hat ihm je erklärt, was man mit Geld macht, außer es auszugeben. Der geleaste Sportwagen mit 20, die Uhr, die der Mitspieler auch hat, der Status, der zur Liga passen soll, bevor die Liga überhaupt sicher ist. Tja, was auf dem Vertrag steht, liest er genau. Was unter dem Vertrag steht, überliest er. Laufzeit 2 Jahre. Danach steht da nicht. Merkt ihr diese Stufe? Hier wird das Muster programmiert, das 15 Jahre später alles entscheidet. Aber jetzt klopft erstmal jemand an die Tür. Stufe 4. 2. Bundesliga. Durchschnitt rund 300.000 Euro im Jahr. Und mit dem Geld kommen die Menschen. Natürlich. Der Spielerberater nimmt seine Prozente und verspricht den großen Wechsel. Plötzlich gibt es aber auch Cousins, die er nie kannte. Schulfreunde mit Geschäftsideen. Wie man's kennt. Jeder will nichts von ihm und alle wollen alles. Merkt ihr diese neuen Freunde? Sie spielen am Ende dieser Geschichte noch eine Rolle. Sein Konto wächst. Sein Lebensstil wächst schneller. Die Wohnung wird zum Haus, das Auto zum Zweitwagen, der Urlaub zur Gewohnheit. Von außen sieht das aus wie ein Aufstieg. Von innen ist es ein Wettrennen, das er gegen sich selbst läuft. Und dann kommt auch noch der Anruf, auf den er sein Leben lang gewartet hat.
Stufe 5 Bundesliga, erste Liga. Ein durchschnittlicher Profi verdient hier über 1 Million im Jahr. Die Stars ein Vielfaches davon. Das ist der Traum. 80.000 Menschen rufen seinen Namen. Sein Trikot hängt in Wohn- und Kinderzimmern. Er hat es geschafft. Er verdient jetzt in einem Monat, wofür andere Menschen 10 Jahre arbeiten. Aber eine Zahl kennt er nicht. Und es ist die wichtigste seiner Karriere. 35. Das Durchschnittsalter, in dem hier alles endet. Eine Profikarriere dauert im Schnitt keine 10 Jahre. Sein Einkommen hat ein Verfallsdatum, sein Lebensstil nicht. Während andere 40 Jahre Zeit haben, Vermögen aufzubauen, hat er ein Fenster von 10. Er verbringt dieses Fenster mit Fußball, logisch, es ist sein Job. Steuerberater hat der Berater organisiert. Investments macht ein Bekannter. Kontrolle, keine Zeit, es läuft ja. Und dann kommt auch noch der größte Sommer seines Lebens, nämlich Stufe 6, die Weltmeisterschaft, der Gipfel der Leiter und die größte Geldmaschine, die der Sport je gebaut hat. Dieses eine Turnier spült dem Weltverband rund 11 Milliarden Dollar in die Kassen. Allein die Tickets über 3 Milliarden. Manche Fans zahlen für ein einziges Spiel 5-stellig. Die Preise? Dynamisch. Je größer dein Traum, desto teurer dein Sitzplatz. Inzwischen ermitteln sogar Behörden, ob hier die Grenze des Fairen längst überschritten ist. Der Weltmeisterverband bekommt 50 Millionen Dollar. Jeder deutsche Spieler rund 400.000 Euro Prämie, falls sie den Titel holen. Wovon allerdings niemand spricht, auf diese Prämie greifen 3 Länder mit 3 Steuersystemen zu. Selbst ganz oben auf der Leiter steht jemand über dir. Es ist das Finanzamt. Aber ehrlich, in diesem Moment ist ihm das egal. Er steht im Flutlicht, die Welt schaut zu und für einen Sommer gehört ihm alles. Das ist die Spitze der Geldleiter. Atemberaubende Aussicht, nur eines sieht man hier oben nicht, dass die Leiter auf einem Förderband steht und das Förderband läuft rückwärts. 35. Ein letztes Spiel. Applaus, Blumen, ein Abschiedsinterview. Und dann wird es langsam still. Das Gehalt fällt von Hunderttausenden im Monat auf 0. An einem einzigen Tag. Aber das Haus bleibt, die Autos bleiben, der Lebensstil bleibt, die Familie ist ihn gewohnt. Erinnerst du dich an die neuen Freunde von Stufe 4? Das Restaurant, das er mitfinanziert hat, schreibt rote Zahlen. Das Bauprojekt vom Bekannten existiert nur auf dem Papier und die Anrufe, sie werden seltener. Eine Studie unter ehemaligen Premier League-Profis hat es schwarz auf weiß gemessen. 60% sind 5 Jahre nach Karriereende pleite. Jede dritte Ehe zerbricht im ersten Jahr danach. 60%. Bei Durchschnittsgehältern in Millionenhöhe. Lass das kurz sacken. Diese Männer sind nicht an zu wenig Geld gescheitert, nein. Sie sind an zu viel Geld gescheitert. Zu früh, zu schnell, ohne Anleitung. Denn wer mit 20 lernt, dass jeden Monat immer mehr nachkommt, kann mit 35 eigentlich nur noch schwer lernen, dass nie wieder etwas nachkommt. Dazu der Teil, über den am wenigsten gesprochen wird. Naja, seit er 7 war, war er der Fußballer. Wer ist er jetzt? Diese Frage ist teurer als jedes Auto. Und bevor du denkst, das sei ein Fußballerproblem, dasselbe passiert auch Lottogewinnern, Erben, Kryptomillionären. Es ist nie das Geld, das Menschen rettet oder ruiniert. Es ist das System dahinter oder das Fehlen davon. Und jetzt kommt der Teil, der dich überraschen wird. Du hast diesem Profi gegenüber einen Vorteil. Einen, den er nie haben wird, für kein Geld der Welt. Nämlich Zeit. Ein Profi muss sein Lebenseinkommen in 10 Jahren verdienen, sichern und 40 weitere retten. Du darfst 40 Jahre lang verdienen, lernen und Fehler korrigieren. 300 Euro im Monat, 4 Jahrzehnte lang vernünftig angelegt und du stehst am Ende besser da als mancher Mann, dessen Trikot du heute Abend im Fernsehen siehst. Nicht, weil du mehr verdient hast, sondern weil du mehr behalten hast.
Das ist die eigentliche Lektion der Geldleiter. Es zählt nicht, was reinkommt, es zählt, was bleibt. Auf jeder Stufe, in jeder Liga, bei jedem Gehalt. Wenn du also in den nächsten Wochen die Spiele schaust, genieß jedes einzelne. Wirklich, aber vergiss nie, das eigentliche Spiel läuft nicht auf dem Rasen, es läuft auf deinem Konto. Und es dauert nicht 90 Minuten, sondern dein ganzes Leben. In welcher Liga spielt dein Gehalt? Kreisliga, Regionalliga oder schon Bundesliga? Schreib's ehrlich in die Kommentare. Und wenn du wissen willst, wie du in deiner Liga aufsteigst, ohne abzustürzen, abonniere Schattenkonto. Das Turnier da draußen dauert einen Monat, aber deins dauert ein Leben. Bis bald!